Das ist die kleine Berliner. Berliner ist eine sehr angenehme, ruhige Hündin. Sie ist verschmust und verträglich. Sie liebt Butter, also da nimmt sie sie auch mit größeren Hunden auf, aber ansonsten hält sie sich hier zurück, schläft viel und würde sich über ein ruhiges Zuhause freuen, indem sie ihr eigenes Hünder braucht.